Jetzt mal so bisschen abschließend. Du hast ja auch Data Literacy angesprochen. Viele sagen ja auch, das ist die Kernkompetenz, in Zukunft, da kommt keiner drum herum. Jetzt vielleicht noch mal so 2 Perspektiven. Einmal, wie du persönlich dich da auch noch weiterentwickelst oder was du sagst: „Okay, was mache ich, um vielleicht noch besser zu werden oder, ja, noch offener“, wie auch immer. Also, wie kriege ich diese Kompetenz irgendwie, noch weiterentwickelt? Und auf der anderen Seite, was empfiehlst du vielleicht, ja, deinen Mitarbeitern zu tun, dass sie, ja, sag ich mal, in deine Richtung oder diesen Schatz, den du da schon gefunden hast, für dich weiterentwickelst? Du gibst ja sehr, sehr viele Trainings, tauschst dich aus und so weiter. Also da vielleicht nochmal diese beiden Perspektiven. Also was mache ich als derjenige, der für dieses Thema steht? Wie mache ich mich da weiterhin? Wie baue ich das weiter aus? Und wie schaffe ich, dass es mein Team genauso dann auch mit Mhm. mir im Gleichschritt Ja. sich entwickelt? Also ich selber, ich bin natürlich, sehr sehr intrinsisch motiviert. Ich bin Wissenschaftler by heart. Das heißt, ich lese sehr viele wissenschaftliche Dokumente. Ich schaue natürlich auch, was sind an neuen Publikationen. Es grade läuft sehr viel über Data Spaces, wie sich das halt entwickelt, wie sich das Metaverse weiterentwickelt. Und, ich glaube, wenn man einfach diese kindliche Kuriosität, also Mhm. wirklich, ich bin wirklich neugierig auf das, was wir alles noch erreichen können, wirklich, was wir an guten Dingen mit Daten und Algorithmen erreichen können. Das ist für mich sehr faszinierend, auch der ganze Bereich über dafür Verantwortung zu übernehmen, Digital Responsibility, also wirklich, wie ist das? Ich selber bin mir aber auch nicht so schade. Ich mache auf, Plattformen wie Udemy, Coursera auch ganz Standardkurse. Ich habe grade fast bin ich fertig, auch Kurse, wo ich selber wirklich etwas machen muss. Ich mache grade einen über Neuroplastizität. Also, wie funktioniert das eigentlich, dass wir immer wieder was Neues lernen können? Und dann kann Okay. man sich unheimlich herausfordern, zum Beispiel mal einen Tag alles mit der dominierten oder nicht dominierten Hand zu machen. Und man merkt schon mal, oh, wie wenig skilled man ist, wenn man etwas auf eine andere Seite macht. Und, für allen, der mit mir arbeitet und so weiter, ist es wirklich genau das, diese Neugier zu behalten, Fragen zu stellen. Es gibt keine stupid questions. Immer wieder Fragen zu stellen, zu sagen: „Hey, wie kann ich das machen?“ Und sich ein Netzwerk und einen Austausch zu suchen, weil es gibt so viel Know-how, was man sehr viel schneller, sage ich mal, sich aneignen kann, wenn man den persönlichen Kontakt sucht, wenn man sich austauscht und so weiter. Und das ist einfach das, was ich allen rate. Bleibt neugierig und, versucht, neue Themen zu verstehen.